Wenn der, den wir anvisieren, dann abwehrt und dann auf uns einhaut, dann hätt ma nur noch einen, oder? Gut. So. Einer is ja kein Problem. Das Schwert brauchen wir eigentlich nicht. Ja, visiert immer das blöde Schwert da. Gut. Dann lassen wir das. Gehen wir mal da hinten rein. Oder über den Berg rauf. Ach, was haben sie denn da alles drin? Scheißdreck, das sind zwei. Ja, gegen Vieh is blöd. Weil ich ja, wie gesagt, keine Attacken hab, wo ich rundum hauen kann. Jetzt kommen drei. Drei sind noch zu viel. Also da hilft nicht, wenn wir nur uns da einhauen lassen. Ja, jetzt kommen halt immer drei, das ist. Immer etwas lästig. Blöder Sack. So, jetzt aber. Ja, das werden wir noch öfters erleben, dass wir flüchten müssen, weil, ja, zwei sind mir noch lieber. Also zwei Gegner. Aber drei und vier wird dann schon extrem. Und wenn ich das richtig gesehen hab, dann haben sie einen Troll da drin. Oder hab ich mich verschaut? Da war noch ein Schamane. Ja, das ist natürlich das Problem, der blöde Schamane schießt und die anderen zwei wehren ab und einer haut wieder ein. Jetzt, wenn einer ums Eck kommen tät. Was treibst denn wieder? Gut. Sag mal, nimmt der überhaupt Schaden? Dafür wir umso mehr, also der hat jetzt gar nicht, überhaupt nichts eingesteckt. So, wie viel sind sie noch? Zefix, sind noch so viel. Jetzt aber. Müssen wir natürlich wieder aufschauen auf die blöden Schamanen, weil die wieder schießen. Da ist er. Wie viel sind das? Ist das nur der eine oder zwei? Einer. So, weg damit. Vielleicht noch ein bissel Mana. So, nochmal zwischenspeichern. Ich bin ja gespannt, wie viele Orks da noch drin sind. Bisher haben wir schon einige umgehaut. Da ist noch ein zweiter Schamane irgendwo. Oder? Da oben steht einer. Da vorne ist ein Troll. Ork Elite steht do mot. So, der is ka Problem. Ich hab gmoant, des san zwa Schamanen gewesen. Aber gut. So, jetzt hat ma do vorn an Troll. Höhlentroll. Is der stärker als der anner? Also gspeichert hammer. Jetzt müssen ma natürlich schauen. Ja, des juckt den nix so wirklich. Ach, do san zwa wieder. Zwa Elite. Ich weiß net, ob ma zwa Elite schaffen. Gut, haut hi. Solang ma treffen. So, jetzt hauen ma uns emol e paar Tränk eini. So, nochmal speichern. So, vielleicht, pass auf, mache ma den vielleicht mit der Klaue Beliars kaputt. Weil doch der Blitz einiges an Schaden macht. Scheiße, da is der Schamane. Auf den hab ich natürlich net gschaut. Wo is denn der? Da hinten. Pass auf, den hauen ma als erstes weg. Nichts zu plündern. Nix zu plündern. So, und jetzt aber nochmal speichern. Mal schauen, ob ma den einfach so schaffen. Ich glaub, der werd uns gleich umhauen. Ja. Ach, da geht's aa eini. Wir speichern lieber davor. Net, dass uns wieder irgendwas auf den Kopf fallt. Da sind drei Türen. Was ist da drin? Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Ach, wir brauchen einen Schlüssel. Ja, wo kriegen wir den her? Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Da is aa zu. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Und da is aa zu. Gut, also da könne ma schon mal net eini. Hat den vielleicht einer von die Orks? Kann ich mir eigentlich gar net vorstellen. Da haben wir noch Proviant. So, dann gehen wir mal um dafür. Da steht wieder einer. Aber nimmer lang. Auch da stehen zwei. Also nochmal speichern. Denn die packen wir gleich alle auf einmal. Wenn's kemmen. Mag er net? Jetzt mag er. Oh, drei. Ja, das is das Bleede natürlich, weil der eene wehrt ab und zwo hauen dann auf uns ei. Und deswegen treffen wir dann nimmer. Und dann haben die natürlich leichtes Spiel, die Idioten. Aber das treibe ich gleich aus. So, mal kurz heilen. Und man kann leider die Abwehr nicht durchbrechen. Oh, das schaut so super aus. Jeder blutet. So, jetzt gehen wir uns wieder. Ja, trifft uns zwar wieder. Wir könnten eventuell, Moment einmal, die zweite Heilrune. Dann machen wir die auf vier und die auf fünf. Weil dann brauchen wir nicht immer gleich die mittlere. Für kleine Wunden können wir ja dann die kleine hernehmen. Die geht ja genauso. Was? Ein neuer Tagebucheintrag? Was war das jetzt? Irgendwo in seinem Thronsaal muss es weitergehen. Der orkische Oberst. Haben wir den grad erschlagen, oder wie? Ring der orkischen Kriegsherren. Leichte Wunden heilen. Seine Zähne nehmen wir mit. Schlüssel und Fackeln. Okay, jetzt haben wir einen Schlüssel gefunden. Da ist ja scheinbar e Tür, oder? Schaut zumindest so aus. Haben wir irgendeinen Schalter? Da passiert nix. Was ist dann da herum? Aa nix. Tja. Das ist natürlich e gute Frage. Ich hupf einmal da runter. Vielleicht passt der Schlüssel da herunten. Und ich hoff, es sind keine Monster dahinter. Ach, da schau her. Petro? Verräter, endlich habe ich dich gefunden. Glaub ja nicht, nur weil ich dem Chor der Paladine angehöre, lasse ich bei dir Gnade walten. Ich sollte dich gleich hier töten. Halte ein, ich bitte dich. Sie haben mich verhext. Ich hätte doch niemals aus freiem Willen das Kloster Innos verraten. Du weißt ja gar nicht, was ich die letzten Tage durchgestanden habe. Sie haben mir diese Stimme in den Kopf gepflanzt. Ich konnte mich nicht dagegen wehren. Der orkische Oberst hat mich tagelang verhört. Er hat mich ständig geschlagen. Verschone mich. Mich trifft keine Schuld. Du musst mir glauben. Also das ist der Petro, der das Auge Innos geklaut hat. Nenn mir nur einen Grund, warum ich dir glauben sollte. Lass mich leben. Ich kann dir auch Informationen geben, die dir helfen werden, hier wieder herauszukommen. Du musst mich anhören. Erzähl mir, was du weißt. Ja, natürlich. Ich sag dir alles, was du willst. Unter einer Bedingung. Du musst mich von dieser verfluchten Insel herunterschaffen, hörst du? Tja. Nehmen wir mit oder lassen wir da? Ich glaub, Gnade vor Recht, oder? Ausnahmsweise mal. In Ordnung. Folge mir, ich bringe dich zum Schiff. Ich danke dir. Du wirst es nicht bereuen. Alter, das möcht ich hoffen. Aber gut, wir haben ja noch Freunde auf dem Schiff. Da, wenn einmal nix spurt, dann werden sie schon erschlagen. Hoff ich zumindest.